2020, was für ein Jahr. Ein tödliches Virus verbreitet sich auf der ganzen Welt. In Australien sind die Buschfeuer so langanhaltend und schlimm wie noch nie. Weltweit gibt es Demonstrationen gegen rassistisch motivierte Polizeigewalt. Die Welt, die ist gerade im Ausnahmezustand und der Alltag geprägt von Masken und Social Distancing. Es ist nicht mehr normal, seine Großeltern zu umarmen, sondern plötzlich gefährlich und nicht mehr erwünscht. Die Welt ist weit davon entfernt, gerecht und friedlich zu sein. Das hat mir 2020 gezeigt. Lauren Daigle singt in ihrem Lied Light of the World, The heart longs for a little bit of hope. Das Herz, das sehnt sich nach ein bisschen Hoffnung. Und gerade das ist ein wichtiger Stichpunkt. Wenn man mich fragt, was Advent für mich ist, dann ist es genau das, Hoffnung. Denn mit Jesu Geburt kommt Hoffnung auf die Welt und ist uns plötzlich ganz nah. Lauren Daigle singt, dass das Licht der Welt zu uns auf die Erde kommt. Ein Licht für alle, die gerade warten, darauf, dass es besser wird. Für alle, die gerade suchen. Für alle, die beten. Für alle, die gerade vielleicht die Hoffnung verloren haben. Doch auch wenn die Welt gerade ziemlich chaotisch erscheint, dürfen wir doch hoffen, dass Gott bei uns ist und uns auch in Krisen begleitet. The world waits for a miracle. The heart longs for a little bit of hope. Oh come, Emmanuel. A child prays for peace on earth, and she's calling out from a sea of hurt. Oh come, Emmanuel. And can you hear the angels sing? Glory to the light of the world. Glory, the light of the world is here. The drought breaks with the tears of a mother. A baby's cry is the sound of love. Calm down, Emmanuel. Oh, here's the sun for the suffering. Here's Messiah, the Prince of Peace has come. He has come, Emmanuel. Glory to the light of the world. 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 The world waits for a miracle. The heart longs for a little bit of hope. Oh come, Emmanuel.